Guten Abend, meine Schakale, zu einem weiteren V-Face-Video, zu einem weiteren Motovlog, in dem wir heute sehr viele Dinge zu besprechen haben. Im Grunde habe ich euch viele Dinge zu enthüllen. Das erste, was ihr sehen werdet, ist natürlich unser neues Schmuckstück. Für uns sind Schmuckstücke etwas anderes, für Frauen sind sie etwas anderes, für uns wieder etwas anderes. Also, und unser Juwel, das Neue, ist diese Ansicht, die ich jetzt zeigen werde. Nicht jetzt. Na, dann neues Leben. Wie ihr versteht, eine 360-Grad-Kamera PX3. Ich wollte sie schon seit einiger Zeit, um ehrlich zu sein. Ich habe die Gelegenheit bekommen. Natürlich habe ich nicht gezögert, wir haben sie sofort genommen. Wir haben viel auszuprobieren. Wir haben auch Mikrofone, die wir an die Kamera anbringen wollen, aber ein Zubehörteil ist leider ein bisschen fehlgeschlagen. Aber das macht nichts. Das Richtige, das Originalteil wird noch kommen und dann werden wir auch die Mikrofone anschließen. Und vorerst kommt der Ton von meinem Helm, also über Bluetooth. Wir haben auch Gesellschaft dabei, wie ihr hinten sehen könnt. Wir haben Gesellschaft, eine Neueinsteigerin, Motorradfahrerin, Dark Siren. Unten in der Beschreibung werde ich natürlich ihr Instagram, TikTok und alle ihre Social Media Profile verlinken. Wenn ihr möchtet, könnt ihr ihr dort folgen. Sie fährt die 300er MT. Ein sehr starkes Motorrad, ein sehr schönes, leichtes Motorrad für Neueinsteiger. In diesem Alter, 18, 20, 21, ist es ein wirklich tolles Motorrad, um die ersten Schritte zu machen und die ersten Erfahrungen zu sammeln. Es ist wirklich ein sehr starkes Motorrad für genau diese Zwecke. Das wäre es vorerst. Jetzt machen wir eine schöne Fahrt. Ach, und die Mikrofone, die ich gekauft habe, Entschuldigung, das wollte ich noch hinzufügen. Ihr werdet natürlich auch die Fotos sehen von den Kameras und den neuen Teilen, die wir besorgt haben. Ich habe nicht das Talent, ein Unboxing zu machen. Also kritisiert mich bitte nicht. Ich werde kein Unboxing machen. Ich weiß nicht, wie das geht. Ich habe mich nie damit beschäftigt, ein Unboxing zu machen. Ich sage die Dinge einfach so, zack, ganz offen, genau so. In dem Moment, in dem wir angefangen haben und das View ausprobieren, das ist der erste Test. Ehrlich gesagt mit 360, es ist der erste Test, ich habe das noch nie zuvor gemacht. Ein ähnliches Video, um zu sehen, wie irgendetwas funktioniert, würde ich grundsätzlich damit anfangen, ein wenig durch die Zimmer zu gehen und so, um zu sehen, wie es funktioniert. Oh, wir hätten nach rechts abbiegen müssen. Also ich muss hier auch kurz zur Kamera sagen, dass wir keinen Ton von ihr haben, weil ich, wie gesagt, das Zubehör für die Kamera nicht habe. Aber die Double Vlogs werden auch noch kommen. Vorerst ist es noch ein weiteres Motovlog von mir. Ich warte hier rechts auf dich, beeil dich nicht. Oh, alles klar? Schau sie dir an, schau sie dir an. Die hat dich ermutigt. Wir werden eine schöne Strecke sehen. Wir werden jetzt auch die Kamera hinten testen, um zu sehen, welche Aufnahmen ich machen kann. Im Moment haben wir 3 Kameras am Motorrad montiert. Eine ganz hinten, eine 360-Grad-Kamera. Direkt darunter, vielleicht sieht man sie wegen der 63, ist die Hero 7, weil ich auch den Sound vom Auspuff hinten aufnehmen möchte. Und vielleicht auch eine schöne Aufnahme von rechts, falls sie etwas Gutes einfängt, eine schöne Kurve oder irgendetwas anderes. Und das hier ist die Kamera, mit der ihr meinen Helm und mich seht. Und von hier aus werde ich alles zu euch sagen, damit ihr mich auch sehen könnt. Also, dann lasst uns jetzt mal ganz in Ruhe gemeinsam unsere kleine Fahrt machen. Außerdem werde ich auch ein paar Aufnahmen machen, bei denen uns unsere Freunde von hinten überholen, um zu sehen, wie das auch filmen kann. Dass er mich überholt, vor mich fährt und es zeigt. Aber wenn du die Kamera hinten hast, ist die bessere Perspektive, von vorne zu filmen, weil ihr keine Nummernschilder habt. Du musst nichts abdecken, nichts machen, gar nichts. Und so sieht das Ganze viel schöner aus. Komm auf meine linke Seite, ja? Also wohin gehen wir jetzt? Ach, ich dachte, du führst uns, Mann.
weil sie noch nie rausgegangen ist. Es ist ihr erstes Mal, obwohl es für uns auch das erste Mal ist, dass wir mit 360 filmen, ist es für das Mädchen hinten das erste Mal, dass sie zu zweit spazieren geht. Zu zweit, nicht mal in einer Gruppe, richtig? Zu zweit. Ich glaube, wir alle erinnern uns daran, wie es war, das erste Mal mit einem Freund oder einer Freundin einfach so gemeinsam mit jemand anderem spazieren zu gehen. Natürlich haben wir jetzt auch die Gegensprechanlage, das macht das Ganze noch angenehmer, denn wir hatten damals keine Gegensprechanlagen. Dark Siren, wir hatten damals keine Gegensprechanlagen, weißt du? Wir haben das Visier bei 50 Stundenkilometern geöffnet und wie die Hunde gebrüllt, nur damit wir uns hören konnten. Hier biegen wir links ab. Macht sie auch Kunststücke? Macht sie auch Kunststücke? Wird sie die Kamera an der Ampel vorne nehmen? Manche, lass mich zuerst noch etwas sagen. 1000-mal, wirklich 1000-mal besser ist es, das hier vorne zu haben. Die Kamera am Helm zu haben, ist schon ein bisschen eine Qual. Mein Respekt an die älteren Vlogger und an diejenigen, die immer noch Vlogs mit den Kameras am Helm machen. Es wiegt vielleicht sehr wenig, da stimme ich nicht zu. Vielleicht wiegt die Kamera wirklich nur ein paar Gramm, was auf den ersten Blick kaum der Rede wert erscheint. Aber trotzdem spürst du es deutlich, wenn hier vorne etwas hängt, direkt vor deiner Brust. Es ist ein ganz eigenes Gefühl, das sich nicht so leicht ignorieren lässt, selbst wenn das Gewicht minimal ist. Du merkst es einfach, weil jede noch so kleine Last an dieser Stelle auffällt und dich daran erinnert, dass da etwas ist. Dein Kopf ist nicht frei, dein Helm ist nicht frei. Und 1000-mal besser ist diese Lösung hier. Oh, oh Leute, wirklich, durch diese Geschichte jetzt, so wie wir Eleni das Motorrad zeigen. Das Motorrad, wisst ihr, sie haben ihr gezeigt, wie man fährt. Sie hat am Anfang langsam gelernt. Jetzt macht sie ihre ersten Fahrten. Ich erinnere mich an mich selbst. Ich weiß nicht, ob wir euch das auch vermitteln können. Ich erinnere mich an meine eigenen ersten Fahrten. Was für eine Begeisterung das war. Ich wollte damals nie vom Moped absteigen, wirklich. Wenn ich eine Decke auf dem Moped hätte haben können, hätte ich sogar darauf geschlafen, wirklich. So eine Begeisterung erinnere ich auch bei mir. Wie schön und toll das damals alles aussah. Nein, jetzt hat sich das geändert. Das, was mir damals schön erschien, finde ich jetzt einfach langweilig. Das liegt daran, dass ich mich in Sachen Können, Gas geben und so weiter weiterentwickelt habe. Deshalb erscheint mir das, was ich damals gemacht habe, jetzt einfach langweilig. Aber es ist schön, diese Erinnerungen noch einmal zu durchleben, auch wenn es durch andere ist. Weil es uns daran erinnert, wie schön es damals war, als wir mit maximal 60, 80 gefahren sind, weißt du? Und wir sagten, oh Mann, ich bin 80 gefahren, ich bin bis 80 Kilometer pro Stunde gerast, ich habe es durchgezogen, weißt du? Es kam uns so vor, als würden wir ein Raumschiff ans Limit bringen. Imitierst du mich? Falsch. Du hast das falsche Vorbild gewählt. Du hast das falsche Vorbild gewählt. Such dir jemand anderen. Wenn du mich nachahmst, du wirst ein ordentliches Bußgeld bekommen, das solltest du wissen. Naja, ich habe nur noch nicht mit dem LKW eins kassiert. Ach, seht ihr, habt ihr gesehen, warum das Dual Mode, das Dual Vlog so eine geile Sache ist? Weil jetzt, zack, kommt Eleni direkt dazu und fragt mich, was war das höchste Bußgeld, das du je bekommen hast? Und die Wahrheit ist, dass das höchste Bußgeld, das ich in der Schweiz bekommen habe, tatsächlich mit dem LKW war, weil die Lenkzeiten und Pausen einfach nicht hingehauen haben, weißt du? Ich war in einem richtig harten Job, also wirklich viel Stress, viel Druck und die vorgeschriebenen Zeiten waren einfach nicht einzuhalten. Und ich war natürlich eingeschüchtert, ganz am Anfang hier in der Schweiz. Ich wollte den Job behalten und also einen Quatsch. Also habe ich auch Fehler bei den Pausen und so weiter gemacht. Und als sie mich dann hier bei einer Kontrolle erwischt haben, wie ihr euch vorstellen könnt, wer von euch Berufskraftfahrer ist, der weiß das. Die Fahrerkarten des Tachographen überprüfen 1 und 2 Monate zurück. Also haben sie im Grunde diese falschen Pausen entdeckt und das Bußgeld betrug 800 Eleni. Aber mit all den Fehlern, die ich bei den Fahr- und Pausenzeiten gemacht habe, waren es am Ende insgesamt 800. Aber wir haben es mit der Firma jeweils zur Hälfte bezahlt. Das heißt, ich 400 und sie 400. Du bist am Strand? Nimm auch deine Strandmatte mit. Und ich glaube, das ist etwas sehr Starkes, sogar wenn du in den Urlaub fährst.
Du kannst sagen, dass du genau das aufnimmst, was du aufnehmen möchtest. Schiffe, kleine Boote, irgendetwas, das du dort machen kannst und so weiter. Generell ist sie meiner Meinung nach eine sehr starke Kamera für Outdoor-Aktivitäten. Deshalb wollte ich sie auch unbedingt haben. Und ihr versteht, dass der Kanal jetzt ein starkes Update bekommt. Ab jetzt haben wir Multiview in unseren Videos. Und der Rücken kommt bei mir persönlich mehr ins Spiel. Die Frontkamera hingegen für Dinge, die ich euch erzähle. Und insgesamt werden die Vlogs dadurch viel interessanter. Außerdem habe ich euch gesagt, dass demnächst auch Dual-Vlogs kommen und nicht nur Dual. Wir haben Gesellschaft. Vielleicht treffen wir uns, kommen zusammen und machen insgesamt sehr interessante Videos. Das war's von mir, von Face. Und Grüße auch von Dark Siren. Habe ich das richtig gesagt? Ah, warte, lass sie näher kommen. Grüße auch von Dark Siren. Also, so ist das. Wir sehen uns also in den nächsten Motovlogs und in noch interessanteren Videos, meine Füchse. Auch von mir noch einen schönen Tag. Ich lasse euch jetzt die Aussicht hier genießen. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann, Leute.